Halte eine Rede auf Schweizerdeutsch. Grüezi miteinander. Ich möchte etwas sagen, was mir schon lange auf dem Herz gelegt ist. Wir schauen heute zusammen zurück auf die Heute, wo nicht immer einfach war, aber wo wir zusammen überstanden haben. Mit Freude, mit Streit, mit viel Lachen, aber immer mit Herzblut. Wir haben zusammen etwas gelernt. Nicht, weil es immer glatt gelaufen ist, sondern weil wir haben nie aufgegeben haben. Und das zeigt, was für eine starke Gemeinschaft wir sind. Wenn ich umschaue, die Berge, die Fähne und auch das lächelnde Gesicht, dann wird mir wieder klar, das da ist Heimat, das da ist echte Verbindung. Und darum sage ich heute ganz ehrlich: Merci. Fürs Dasein, fürs Mittragen und fürs immer wieder Zusammenkommen. Auf uns und alles, was noch kommt. Danke vielmals.